Jahresbeitrag überweisen. Mit dem Jahresbeitrag haben Sie bei Eichwald Obermann. Das ist Peter Daniels aus Anhalt am Niederrhein. Zweistufige Aufladung und er muss natürlich die Sache schon synchron bringen. Ja, und der Start sieht nicht schlecht aus. Dirk Knabbermack. So, ein John Deere 4440, 7,6 Liter Hubraum, dreistufig aufgeladen. Und nun wollen wir sehen, was er zeigt. Ja, mit Platzhirsch, der erste Hirsch auf Platze hier in Markkleberg. Da kann es immer wieder vorkommen, dass einer in Brüche geht. Und wir halten dem Andreas die Daumen, dass es klappen wird mit der Snake. Und nun will ich ihn nicht mehr verraten. Ernst Bauer und Trommelpeter.